Was weißt du von echt broke sein und dann Kohle haben? Hau das Geld kopflos raus im Pololaden. Luxus, Uhren tragen und am besten ein fucking CRS anstatt U-Bahn fahren. Mehr schlecht als gute Tage. Wann läuft alles endlich glatt? Verdammt gute Frage. Style, so dass der ZAD heute Kaiser keiner Baby. Abriss geplant, Digga. Viele MCs sind hier. 2017, Digga. Das wird ein heißes Jahr, sag ich. Hamburg ist wieder da, Digga. 309, Hamburg City Style, so Baby. Was weißt du von Rippen und Clown, Dissen und Hauen? Nicht, das wünsch ich mir auch. Ich bin hier nicht geboren, aber ich liebe Hamburg. Ja, Hamburg gehört zu mir, ich gehöre zu Hamburg. Hamburg ist meine Perle, in Hamburg sagt man Digga. Hamburg ist die Perle. Schönste Stadt der Welt, was sonst? Auf jeden Fall. Ich bin viel gereist, ich habe viele Städte besucht, aber diese Romantik, die Hamburg hat, hat niemand. Es ist einfach die heftigste Stadt, fertig, Punkt aus. Hamburg gibt's nicht mehr, das ist Haramburg. Scheiß abgefuckte Stadt, Alter. Haramburg ist die Hölle auf Erden. Ohne immer kalt, alles aggressiv. Aber die schönste Stadt, wir kommen daher. Ich mag's in der Hölle. Ich bin lieber mit Freunden in der Hölle als mit Ratten im Paradies. Haramburg. Haram, Haram. Kokain ist Paracetamol. Schuhkarton als Bunker für das Para in der Not. Früher wählte ich zwischen Wasser oder Brot. Doch endlich bin ich raus aus der Kanalisation. Weiber hängen mit Augen an dem Schmuck, denn wir werfen ein paar Tausend in die Luft. Was geht ab, Bossa Nova, Oscar Cola, live aus Haram City. Hier bei Backspin TV, wir sind heute auf der Hör-zu-Live-Party mit vielen Künstlern. Heute wird abgerissen, check das aus, Backspin TV, Bossa Nova. Es ist mehr als Kokain, kein Papalapak. Direkt mitten im Kiez vom Hanf-Albert-Platz. Live-Berichterstattung vom Hamburger Bär. Du fragst dich, was abgeht, ich kann's dir erklären. Yo, yo, hier ist Masco aus Hamburg. Wir sind hier auf der Hör-zu-Live-Hip-Hop-Party. Und wir drehen heute durch, yo. Boys in the hood, boys in the hood. Alle meine Kanacken sind boys in the hood. Ich will die Patte, Kreditkarte aus der Brieftasche. Meinungsverschiedenheiten beende ich mit ner Kiezklatsche. Prinzipsache, tief fallen, aufstehen, mit Skimassen rausgehen, Spielenhallen ausnehmen. Ja, Hamburg ist eine geile Stadt. Wacht langsam wieder auf, wir sind langsam wieder da. Hamburg kommt, Baby. Ich feiere die Hamburger Rap-Szene. Evolution ist da, Bruder. Viele gute Künstler hier, viele Untergrundkünstler, die gut sind, viele, die es schon geschafft haben. Früher schon guter Rap gewesen, Digga. Und jetzt noch besserer Rap. Wir sind da, Digga. Hamburger Rap ist immer qualitativ gewesen. Ich finde, Hamburger Rap war immer schon gute Reime, gute Struktur. Vielleicht von dieser Sammy-Zeit noch oder so, dass viele Leute das übernommen haben. Ich finde, Hamburger Rap ist immer sehr qualitativ gewesen. Rap aus unserer Stadt war schon immer gut, schon immer politisch gute Meinung gab. Und wir setzen den Film auf jeden Fall fort. Machen noch Straße rein, Bruder. Niemals vergessen, wo man herkommt. Das Ding ist, ich habe ja schon Hamburger Untergrund-Rap sehr früh mitbekommen. Damals, als noch Nate 57 für Karo Viertel gerappt hat und viele andere Künstler, auch zum Beispiel dieser Star, der jetzt brutal am Start ist. Wie viele Künstler kennen wir aus Hamburg, die im tiefen Untergrund angefangen haben und auf einmal sogar einen Goldstatus erreicht haben? 187, brutal. Rasur, also einfach so 187, haben wir aus 10 Jahren Rap gemacht, also alles zerfickt, was geht. So, das muss man sagen. Ich bin oft in Zürich unterwegs und bin einfach richtig stolz, wenn ich Schweizer höre und die Hamburg richtig auf der Landkarte haben und Bescheid wissen, dass hier einfach der heftigste Rap aufgeht. Mit Willen habe die besten Gefahren, doch Rap ist seit Jahren in wechselnden Sprachen. Wie lernt ich was starten? Schon angefangen als Kind, Digga, schieb einen anderen Film. Jojo, was geht ab, meine Freunde? Mein Name ist Lil Porsche. Wir sind heute hier im Kaiserkeller auf der großen Freiheit. Hamburg hört zu. Ein geiles Event. Wir sind dabei, Backspin ist dabei. Sag mal, was geht? Hab dich lang nicht gesehen. Tunga Chita, Iler Porsche, Digga, fuck man, L.A. Tunga Chita, Tunga Chita, Tunga Chita, hey. Tunga Chita, Tunga Chita, Tunga Chita. Will ich nichts hören, vor euch sind wir nur Abschaum. Mach den Beat dann nicht flüchte, ich will nur noch abhauen. Ich warte auf Osi, wann kommst du aus dem Knast raus? Ich bau was auf, auch wenn sie alles abbauen. Was geht ab, hört zu, Kaiser Keller Veranstaltung. Karim Minel ist im Haus, Jim mein Mann, er rasiert. Lieferband Karim, B.O.Z, live on stage. Du sagst, wir sind Abschaum und für uns gibt es hier keinen Platz. Bruder, dreh den Bass auf, der Musik ist alles, was ich hab. Du sagst, wir sind Abschaum, versteht ihr nie, was haben wir gemacht?
Hamburg steht momentan leider noch mehr für Untergrund. Genau. Aber das wird sich hoffentlich bald ändern. Also auch mit den Underground-Künstlern, dass es viele gibt, die sich auf jeden Fall weiterentwickeln und vielleicht auch hochkommen. Jeder arbeitet daran. Hoffentlich klappt es bei jedem. Ich kenne jeden seinen Erfolg. Hamburg wird wieder Trendsetter. Wie sein soll. Hamburg ist da. Die vorletzten Jahre vielleicht schleppend, Digga, aber jetzt ist auf jeden Fall viel Energie drin, Digga. Viele geben sich Mühe, Digga. Viele sind auch da mit echten Bars und nicht nur mit Quatsch, Digga. Hip-Hop lebt wieder. Noch sind die letzten Würfe nicht gefallen, aber ein paar Zahlen wollte man schon sehen. Ein paar haben auf jeden Fall gut rasiert, auf jeden Fall. Grüße an die Jungs und Eintracht. Es gibt viele Rapper, aber viele sind so, die machen ihr eigenes Ding und so. Wir hatten noch früher in Hip-Hop-Szene, wir hatten Breaker, Writer, weißt du was ich meine? Wir hatten so diese Geschichten so. Jetzt mit dieser Party hoffe ich, dass es wieder zurückkommt. Mit Hör zu Hamburg zeigen wir mal, was Hamburg so im Kasten hat. Abriss, Brudi. Wir haben heute Abend durchgedreht auf der Epo-Bahn. Hör zu!